deiner Handtasche Berias Abitur. Heute, da ich dir nie mehr begegne. Heute, da ich dich nie mehr berühre. Heute, da ich dich nie mehr begehre. Heute, da ich dich nie mehr beschreibe. Als Frau in den besten Jahren, aus einer kleinen, malerisch zerstörten Stadt. Ohne Stimme, ohne Nächte, ohne Kindheit. Heute, am ersten Tag deiner Vollendung. Am ersten Tag als gebrochenes Wesen. Heute blicke ich dich an wie einen Stuhl, wie einen Tisch, wie eine befreite, befreite, verwunschenen Spermas. Verfüttere die erniedrigten Beleidigten, die zahnlosen und Krüppel, die staatenlosen, deine großen, ertrunkenen Augen. Deine Schreie, der Gesang in den Straßen, Musik in den Ohren, eines sich in den Hüften biegenden Steinbruchs. Wir lassen uns ein. Wir lassen uns liegen. Wir lassen uns stehen. Wir liefern uns aus. Wenn nicht mehr ins Messer. Wenn alle Länder wechseln. Wenn auch gedunsen ins Tierreich. Wenn dann wie sie. Sie föhnen ihr Haar. Sie lesen Zeitung. Sie sprechen über Gefühle. Manche legen ihre Hand aufs Knie. Andere drücken ab. Keiner entkommt. Sie finden dich hinter Pyrenäen von Schlemmkreide, vor einem Pilzbuch knien, bitten um deine Enthauptung. Du nimmst ihre Hand, führst sie zum zweiten Knopf deiner Kittelschürze, liest im Satz ihren Sturz. Der erste geschieden, der zweite verstoßen, der dritte romantisch, der vierte verroht. Du weißt nicht einmal ihren Namen, du zählst nirgends ihre Narben. Du stehst auf und entvölkerst den Leib. Erinnerst du dich an den Friedhof, auf dem wir Blaubeeren suchten während der Kuba-Krise? Ich begann gerade dich zu streicheln, als ein Einhorn uns leckte in den Urnen. Ich wollte dich töten. Wieso nicht? Wir dulden keine Nähe, nur die uns zerreißt. Eines Abends spielten wir wieder russisch Roulette. Jeder gab sich verzweifelt, jeder gab sich geschlagen, jeder trank, jeder war durchschaut, jeder feiert sein Chaos, seine Verstümmelung, seine doktrinäre Angst. Eine deutbare Loslösung anstehender Aussichtslosigkeit. Du dachtest dir an Polizistenwitwe oder Orgien. Das Kaufen einer Geige oder Flötenunterricht. Ein Traum aus deiner Jugend, geträumt im Schatten mongoloider Rabeneltern, wo der Schwert durch die Pass- und Einfuhrbestimmungen für Druiden und Traumfrauen, was dich kaum entmutigte, dich an Homer band, trotz Schaljapins schieße Bass, trotz Nibelungen und Leukämie inmitten von Rotwelsch. Du kanntest keinen Schmerz. Du warst eins mit den Erben, den Entkommenen. Verbrannte des Poststrukturalismus bergen eine Kolchose, über die Bergpredigt Butterberg und Beria geschlossen aussagen. Sie sei das Ritz rührender Sitzstreiks, das Maxim plündernder Mullahs. Den Lauf des Schicksals zu säubern, baden, baden, die ehjungsten Jurten noch durchzuwischen, kein Slip nass genug. Unter den Gefangenen auch wir, seit Babyjahr und Barbiejahr, trocken. Schließlich warteten wir, standen auf einem Bahnsteig und winkten, sahen uns an, quälende, gequälte. Schreiben, schreiben, nochmals schreiben. Alles andere bestenfalls ein Verbrechen. Alle anderen, Kinder, Frauen, Freunde, bestenfalls Verräter. Unvorstellbar mein Würdegebrauch. Unvorstellbar man stände mitten im Leben. Die Welt war das für Anfänger, für Dilettanten. Du wolltest reden, dich aussprechen, klagen. Du wolltest überleben und sei es nur, um sonntags ausschlafen zu können.
Während Ira von den Eingriffen der IAA an ihr Frausein begeistert nach Krieg schrie, lobtest du mir Monopoly, ein anderer neuer Planet deiner Dogmen. Die über dich schreiben, sind die, die über dich reden. Also die, die dich nie gehasst haben. Gesehen, dass gestorben wird, erinnert an Aufruhr. Die Zeit eines jungen Mannes. Die Zeit vor seinem Ende. Über Bett und Boden ausgegossen das kostbare Nass Benzin. Derselbe sich entkleidend, sich betrachtend, sich hingebend. Brennen an einem letzten, an einem Frühlingstag. Brennen! Abgestürzt das Tor des Kreissaals, will ich in dir untergehen. Frauen wie ihr, Frauen wie Katja Epstein und du werden beschattet. Frauen wie ihr, Frauen wie du und Katja Epstein werden befragt. Frauen wie ihr, Frauen wie Katja Epstein und du, du und Katja Epstein werden verfolgt. Wenn vom Block der Uhu schreit, bist du schon in Sicherheit. Für die Frauengruppe gibt's pro Strick eine Puppe, reißt doch Mussolini runter den Bikini. Die besoffene Schlägerei unserer Blöße. Dir die Wege zu den Gefängnissen dieser Erde bis zum Zusammenbruch ebnend. Die Orte der Einkehr für Augenblicke, Entleibungen. Die Stille eines Nachmittags, in dem du auffährst gegen Wirklichkeit, geschlagen in den Bann einer Tröstung. Hier und heute getötet werden, geborgen, schutzlos in den Armen eines anderen, einer anderen, Angst und Angst fordernd, Würde als eine Form von Selbstvernichtung. Ich will dich nicht sehen, wie du bist. Egal ob du einkaufst oder aufgibst, einschweißt oder anzeigst, auslöscht oder aufgibst, kicherst. Ich habe kein Recht auf dein Wesen, deinen Ursprung, die Perestroika deines Partisanenseelchens, deiner Psychopharmaka. Dein Mörder fühlt sich stets verfolgt, doch weiß auch dich zu lähmen, nur weil dein Blut vom Messer spritzt. Brauchst du dich nicht zu schämen. Er hat dein Format, deine Schuhgröße. Er wird dein Gewissen. Er wird Mensch durch dich. Er lebt dich, bis auch du in ihm stirbst. Allein du bist das Ort seiner Hoffnung, seiner Gewissheit, sich geirrt zu haben. Aber wo wir uns irren, sind wir. Ich leide an dir. Ich leide an dir, ich leide an dir. Geflohen ins Pratzke deines Speichels, gegrast, versumpft in den Pampas deines Lächelns, gehorcht meinen Herzen, meinen Sinnen, einer Gott, einem Gynäkologen, vorgeführten Erloschenen, einer Volkskommissarin für Bewusstseinsspaltung, einer durchschnittlichen rumänischen Braut. Die klaren Köpfe, die zeugenden Zyniker, die gebärenden Zynikerinnen. Und du, Teil dieses Grauens, weil du kein Recht hast zu leben und doch schreist. Und wieder eine mehr, 2 Milliarden, die Angst haben, Angst um ihr großes, ihr kleines, schmutziges Stück Erfüllung. Dieses Durchschlagen, Kämpfen, sich rächen für Gewissen. Für Gewesenes, Seiendes, Gewordenes, dieses Glauben und nicht zu wissen, die Wissen und sich nicht zu denken, die Halt finden, die wahr sind, ohne Atem, ohne Riss. Und wieder Beria und wieder Bucharin und Kirov, bisser Kirov der Sänger, bisser Kirov der Schlagersänger, der Fetz Domino des Rila-Klosters, der Todier Schiffkopf, schunkelnder, schliefender, der...